Der Papa hat mit Pfannen angefangen. Hat er mir auch nicht gemacht, weil er wollte eine geschmiedete Pfanne aus einem Stück und auf einmal waren wir Pfannenschmied. Einfache Gerichte um besondere Schmankerl aus alten oder neu geschmiedeten Pfannen oder betagten Reinen. Dazu gibt's die ein oder andere Geschichte zu erzählen. Das war jetzt der Deckel. Der hängt schon ewig lang. Seit die Schwiegermama gestorben ist, hängt der schon da herinten. Den möchte ich jetzt wieder putzen, dass man den auch hernehmen kann für Rupfau. Und die kommen dann so im Pfanne rein, das Deckel drauf. Und ein Deckel zur alten Pfanne wird ganz neu gemacht. Ja, ein bisschen schöner wie der ist er, aber nicht für ihn. Das geht nicht mehr weg, das kann man nicht mehr wegmachen. Das ist einfach einbrennt. Ich mag es ganz einfach. Leute, die ihre alten Reindeln und Pfandeln wertschätzen, gelingt gerade da drin alles besonders gut. Ob daheim oder im Gasthaus. Und nicht nur Süßes, auch Deftiges. Dann macht mir jetzt einen Leberschädel. Auf Anfrage sage ich jetzt einmal, weil das einer gesagt hat, ob ich das kann. Grüß euch, servus, habe ich dir. Der Hunger ist dabei, ich freue mich drauf, ja. Ich mehr. In Waldkirchen im unteren Bayerischen Wald werden Eisenpfannen hergestellt in einer alten Schmieden, die es seit 1686 gibt, unterhalb der Stadt am Pfeffermühlbach. Zu einer Pfannenschmiede ist der Familienbetrieb Kindermann aber erst 2014 geworden. Vorher haben sie Schaufeln und Pickeln gemacht und repariert. Und dann hat der Josef Kindermann seine Weitlerpfanne erfunden. Und früher auf der Ofenplatten, die so Gussplatten gewesen, da haben da die Pfannen noch hin und her geschoben worden. Und mit der Zeit haben sie die auf der überhöhten Stelle durchgeschaut und dann ist der Pfannenflicker ins Spiel gekommen. Pfannenflicker waren es da aber nie. Heute mit Ceran und Induktion muss die plan sein, weil sonst darf sie das nicht vertragen. Mit Olivenöl, das Finish gegen den Flugrost. Josef, seine Frau Marianne und Sohn Stefan arbeiten in der Firma. Ja. Frau Kindermann ist bei der Endkontrolle dabei und kümmert sich um den Versand und auch ums Kochen. Ich mache mir alles aus der Pfanne. Kaiserschmarrn, Bratkartoffeln, muss man auch machen, Fleckel mit einem süßen Kraut dazu. Das kennen viele nicht, das süße Kraut. Das weiß ich von meiner Mama her noch. Bei den Gewürzen kommt ein Salz rein, ein Pfeffer, ein Kümmel und Lorbeerblättel. Also Fleckel gibt's. Eine eher selten gemachte Mehlspeis und das süße Kraut dazu. Für beides braucht sie die große eiserne Pfanne. Als erstes zum Einbrennmacher fürs Kraut. Und das geht mit der Pfanne da auf dem Glatten. Super. Da verkratzt man sich nichts, das ist glatt unten, steht eben, passt perfekt. Das Kraut heißt übrigens süßes Kraut, weil es halt kein Sauerkraut ist. Das kommt jetzt da rein. Zuckert wird's nicht extra. Extra gemacht wird aber die Einbrenn. Mehl und Zwiebel werden angeschwitzt und passiert. Das hat seinen Grund. Zwiebel, der kommt gar nicht rein. Gell? Der kommt nicht rein. Es ist eigentlich nur zum Binden. Den Geschmack mag ich vom Zwiebel drin haben. Ich habe es nämlich letztes Mal ohne Zwiebel gemacht und meine Männer haben das sofort gemerkt, das ist nicht, wie es sein sollte. Ich tue die jetzt bloß ausspülen, dass ich dann mit den Fleckeln weiter da kann. Da kommt kein Spülmittel nicht rein, das tue ich nur mit heißem Wasser jetzt ausspülen. Und dann, das reicht. Weil wenn ich Spülmittel rein tue, das raut die ganze Fläche so aus, dann darf man wieder alles anbrennen. Und das mag ich ja nicht. Der Stiel erhitzt sich nicht beim Kochen und er kann nicht abbrechen, denn die Pfanne wird aus einem einzigen Stück Eisen gemacht. Im weit über 2000 Grad heißem Schmiedfeuer wird der Rohling zum Glühen gebracht und kommt mit 1500 Grad unter den Hammer. Jede Pfanne wird ein Unikat. Mit 18, 28 und 32 Zentimetern gibt's die Pfannen. Das ist ein 28er, also aus dem Stahlbrocken wird die Pfanne. So schaut das aus. Aus dem Stückchen wird die Pfanne. Kann man kaum glauben, gell?
Das ist ein ganz normaler Baustall. Dann kriegen wir 6 Meter Stangen abgeliefert. Dann schneiden wir uns dann aber auf die richtige Größe zu. Das Maß ist genau ausgerechnet, dass es genau auf Pfanne geht. Und was wiegt eine dann? 2 Kilo ungefähr im Schnitt. Beim Braten, also Breitmachen, muss das Eisen gleichmäßig dick werden. Ein Schlag zu viel und die Pfanne wäre Schrott. Das ist die Oberseite, das ist jetzt auf Übermaß geschmiert. Jetzt wird das restliche Material dicker gestanzt, dass wir dann die Pfannenform haben. Und das passiert dahinter auf der Stanz, auf der ruhigen Stanz. An der alten Stanz steht jetzt wieder ein Junger. Juniorchef Stefan Kindermann sind die alten und immer noch zukunftstauglichen Maschinen von Kindesbeinen an vertraut. Ich habe daheim gelernt beim Papa. Nach der Lehre war ich noch kurz bei der Bundeswehr und habe dann mein Fachabi gemacht und habe dann Maschinenbau studiert. Und irgendwann war mal die Frage so, was träumst du jetzt eigentlich? Übernimmst du den Betrieb oder steigst du ein oder wie tun wir das? Und ja, haben wir dann Gedanken gemacht und dann habe ich gesagt, okay, dann steige ich daheim ein. Aber wenn ich einsteige, dann entwickeln wir uns da weiter und führen wir da auch einen Online-Shop bei und springen wir auf den neuen modernen Zug auf. Ja, und irgendwann hat der Papa mit den Pfannen angefangen. Das hat er mir auch nicht gemacht, weil er wollte eine geschmiedete Pfanne aus einem Stück. Und dann hat er es selber nicht gemacht. Und dann hat er es ganz stolz das dann der Mama präsentiert. Die Mama hat ihn angefangen ein wenig geschaut. Gell? Und dann hat er es in den Stammtisch mitgenommen. Und eine Woche später wollte der schon eine. Und das war dann wirklich Mundwerbung. Und so hat sich das weiterentwickelt. Dann haben die ersten Zeitungen auf ihn aufmerksam geworden. Und von mir waren wir Pfannenschmied. Und das war wirklich wie ein Sechser im Lotto für ihn oder für uns. Sonst muss man ganz ehrlich sagen, wird es die Schmied wahrscheinlich auch nicht mehr geben und ich war auch nicht eingestiegen daheim. Und mit dem Burm im Haus rentiert sich für die Mutter das Kochen besser. Jetzt geht's ans Fleckel machen. Ich tue mir ein Mal her, mache eine Mulde, tue dann die Eier rein, dass wir die Eier nicht davor rinnen. 2 ganze Eier und 2 Dotter braucht sie. Gebe Butter dazu, tue es ein bisschen salzen und der Schmand gehört dazu. Durch den Schmand wird's keine süße Mehlspeis. Das wird dann geknetet. Der biegt noch. Bicken darf er nicht. Sonst kann ich noch nicht auswägen. Ja, mit dem Nudelwäger. Das passt schon so. Das ist schon. Ja. Bin zufrieden damit. Und wie entstehen die Rauten? Da habe ich so ein spezielles Rall dazu. Genau. Und da mache ich dann die Rauten draus. Und ab ins Butterschmalz. Wir müssen es jetzt werden. Schön braun. Ich mag es zwar ganz schön Käse, da haben sie mir am liebsten, aber goldgelb sollten sie. Merkt man es jetzt schon, dass das hier ein bisschen Blut rauswirft. Also, dass sie ein bisschen aufgängen. Das ist schon wieder gefährlich. Siehst, das geht ruckzuck dann. Wenn die Pfanne mal heiß ist, geht das einfach ruckzuck. Ist noch nicht so weit. Ich muss von der Temperatur, je länger das ich hernehme, dann runtergehen, weil es einfach sonst verbrenne ich es. Genau, bei der Pfanne, wenn es heiß ist, dann ist die heiß. Das war's. Super haben sie geworden. Muss ja noch bloß schmecken. Das schmeckt. Sie haben ja noch immer geschmeckt, die Fleckel mit dem Sirsenkraut. Das ist ein Spitzkraut. Oder mhm. Mhm. Schön. Gut. Sehr gut. Mhm. Mhm. Das Sirsekraut ist fast eine Krautsuppe. Das Eidunker gehört dazu. Mhm. Für den Stefan schon, ich möchte das nicht. Mhm. Aber so hat jeder seine eigene Art, das zu essen. Und da passt es gut dazu. Sehr gut. Schmeckt wie bei der Mutter. Genau, genau. Wie es Mama gemacht hat. Aber das Gericht kennen nicht alle. Das meine hat es vom Vater, weil der Vater ist von dem her. Und der hat ab und zu so Schmankerl umgebracht und Mama hat das gern gekocht. Ist gut angekommen, sagen wir das so. Aber der Wengips geht auch. Es geht nichts an. Merkt es überhaupt, dass diesmal wieder der Zwiebel drin ist?
Den will ich jetzt mal vergessen haben. Nein. Ja, das habt ihr gesagt, das schmeckt ja ganz anders. Aus dem Bayerischen Wald geht's jetzt hinaus ins Rottal, nach Holzleiten bei Pfarrkirchen. Unter den Obstbäumen dürfen hier im Hühnerhof die Hähner von Helga und Bert Toni nach Belieben herumscharren und picken. Wann machen wir dann den Schlachttag? Nächste Woche. Jetzt wird keine Hähn gerupft, aber Rupfhauben soll es geben. Für die Rupfhauben braucht man wie fast zu jeder Mehlspeis Eier. Die hat Helga Toni selber und die macht sie auch gern ganz einfach so in der Pfanne.